Hey Leute, eigentlich wollte ich ein anderes Gedicht hochladen, aber dann habe ich gemerkt, dass ich manchmal Texte schreibe, die sich nicht besonders gut für Videos eignen, weil man die einfach lesen sollte, den Text vor sich haben sollte, vielleicht auch nochmal wiederholen sollte und das geht ja nicht so besonders gut, wenn ich es spreche. Deswegen habe ich was anderes für euch vorbereitet. Klingt ein bisschen wie ein Lehrer, ich bereite Sachen für euch vor. Darauf bin ich gekommen, als ich von der Fahrschule nach Hause gegangen bin und in dem Fenster was gesehen habe. Deswegen ist es ein bisschen. Das ist ein bisschen anders, aber naja, ihr seht ja einfach, um was es geht. Ich habe ja auch übrigens den Text, also wenn ihr euch wundert, wenn ich manchmal runtergucke, dann wird der Grund das Blättchen hier sein. Winkelkatze. Na du kleine Winkelkatze, sitzt ganz starr in deinem Fenster, winkst mit deiner goldenen Fratze und winkst als letzter. Von draußen sehe ich deinen Arm nach oben und nach unten. Stehst dort drin, ganz im Warm, bist bunter als die bunten Zeichen auf dem Körper, die machen dich ganz sonderbar, erweckst die ganzen Nörgler, die alles geben für ein Wahr. Kein Ist, kein Sein, kein Winken, kein Katzenschreien, kein Lächeln und kein Blinken, du solltest nichts mehr winken. Nachts, wenn ich am Gehen bin, werfe ich einen Blick auf dich, da winkst du müde vor dich hin, denke ich, doch eigentlich winkst du voller Freude und Lust, obwohl du gar nicht weißt warum. Winkst ohne Halt und ohne Frust und jeder denkt, du wärst ganz dumm. Denn sie sehen bloß den Arm, der fällt nach unten und nach oben. Sehen dich drin im Warm und sehen ihn bloß toben. Ganz ehrlich kann ich sie verstehen, du winkst alleine auf dem Sims herum, könntest als gruselig durchgehen und wirkst auch wirklich ziemlich dumm. Denn du winkst da einfach nur und erschreckst mich auch von drin. Winkst ganz und gar ganz stur und machst mich ganz von Sinn. Ich dachte erst, du wärst ein Monster, ein goldenes mit langen Haaren. Weg will ich davon starren, weg und weg will ich schnell fahren. Aber eigentlich bist du bloß, was andere gern mal kaufen. Bist eine Winkelkatze nicht mal groß, könntest niemals mit mir raufen. Und dann tust du mir auch leid, wenn du mich auch erschrecktest. Verspürst du keinen Riesenneid auf die ganzen Menschen, die du necktest? Denn du hast kein Hirn, du hast keine Gefühle. Und da tue ich mich nicht irren, egal wie stark man sie auch spüre. Du bist bloß eine kleine Winkelkatze, bist ganz traurig anzusehen, blickst ganz starr mit goldener Fratze und kannst nicht von der Stelle gehen. Dein ganzes Leben wirst du dort sitzen, hast kein Beschrieben, keine Ecken, keine Spitzen. Tut mir also leid, du kleine Winkelkatze, du brauchst auch keinen Neid, also streich ihn aus der Fratze. Nächstes Mal, wenn ich dich sehe, da fange ich nicht an zu erschrecken. Wenn ich dich wirklich nochmal sehe, da werde ich dein Leben weiter strecken. Ich stimme mich dann melancholisch, denke mir in den Hintergrund und erzähle von deinem sonst leblos komisch und mache es ganz rund. Denn du kannst nichts dafür. Du bist eine goldene Winkelkatze. Wartest selig auf die verschlossene Tür, bis sich endlich zeigt eine andere Fratze. Viel Spaß beim Nachdenken.